Gyan. My name is Nidhi Jain, and guys, as you all know, today is Wednesday, so we are come up with a new video, and that video is of course a German news video. So yes. So yes, this video is also available on Spotify as a listening video, so you can practice your hearing practice there. Plus, let me just tell you, this whole news is not very much happening. It is all about the recent Amritsar attack. That was so disheartening, but yes, this is a reality. So yes, everything, the whole news will be in German in this with English subtitles. So yes, in case you only want to hear the audio, you can practice the audio on Spotify itself. Still, if you need the audio with subtitles, then yes, German Gyan YouTube channel is a perfect solution. In case you're watching for the very first time, then my name is Nidhi Jain. I'm a CEO and the founder of German Gyan. German Gyan provides you online and offline classes. We do provide teacher training program, exam preparation, brush up classes and whatnot. So what are you wasting time? Let's start, and yes, let's just practice all the three modules with this one video, which is German news. Let's start. Gefecht in Amritsar. Ein Beschuldigter getötet, ein anderer entkommen. Am Montagmorgen kam es in der Gegend von Rajashansi in Amritsar zu einem dramatischen Zusammenstoß mit der Polizei, als zwei Beschuldigte des Granatenanschlags auf den Tempel von Amritsar versuchten, auf einem Motorrad zu fliehen. Die Polizei des Punjab versuchte, das Duo, das als Gursidak und Vishal identifiziert wurde, zu stoppen, was zu einem Schusswechsel führte. Während des Schusswechsels wurde Gursidak durch eine von Inspektor Vinod Kumar in Notwehr abgefeuerte Kugel verletzt, während Vishal entkommen konnte. Gursidak wurde zur Behandlung ins Zivilkrankenhaus gebracht, erlag aber später seinen Verletzungen. Wie sich die Begegnung mit der Polizei abspielte: Die Polizei versuchte, die Beschuldigten abzufangen, als sie auf einem Motorrad unterwegs waren. Als SHO Certa versuchte, sie aufzuhalten, verließen die das Fahrzeug und eröffneten das Feuer auf die Beamten. Während des Schusswechsels. Eine Kugel traf den Polizeipräsidenten Gurpreet Singh in den Arm. Eine weitere Kugel streifte den Turban von Inspektor Amolak Singh. Auch das Polizeifahrzeug wurde von Schüssen getroffen. Trotz des Angriffs schlugen die Polizisten zurück, wodurch Gursidak verletzt wurde. Er wurde gefangen genommen, starb aber später an seinen Verletzungen. Der zweite Verdächtige Vishal ist vom Tatort geflohen und eine landesweite Fahndung ist im Gange. Ermittlungen zum Granatschlag auf dem Tempel von Amritsar. Der Granatanschlag auf der Thakurdwar-Tempel in Amritsar ereignete sich am Freitagabend. Auf Videoaufnahmen war zu sehen, wie zwei maskierte Männer auf einem Motorrad ankamen und eine Granate auf den Tempel warfen, bevor sie flüchteten. Der Kommissar von Amritsar, GPS Bhullar, vermutete, dass der pakistanische Geheimdienst ICI eine Rolle bei dem Anschlag gespielt haben könnte. Der ICI verleitet junge Männer zu solchen Aktivitäten, um Unruhe im Punjab zu stiften. Forensische Teams wurden sofort zur Analyse des Tatorts gerufen. Die Polizei untersucht auch,
auf der Anschlag mit den jüngsten Explosionen auf Polizeistationen im Punjab in Verbindung steht. Politische Reaktionen und Sorgen um Recht und Ordnung. Der Anschlag hat eine politische Kontroverse ausgelöst, in der die Oppositionsparteien die Regierung des Punjab wegen der sich verschlechternden Rechtslage kritisieren. Der Sprecher der BJP, Shehzad Poonawalla, warf der Regierung der Aam Aadmi Party vor, derartige Angriffe nicht zu verhindern. Er sagte, seit die AAP-Regierung an die Macht genommen ist, hat es in Punjab mehrere Granatanschläge gegeben, auch auf Polizeistationen. Inzwischen wird die Polizei für die Sicherheit von Arvind Kejriwal eingesetzt. Daraufhin warnte der Minister des Bundesstaates Punjab, Kuldeep Singh Dhaliwal, junge Menschen davor, in die Falle des Terrorismus zu tappen und versprach ein rasches Vorgehen gegen die Angreifer. Details zum Granatenanschlag auf den Thakurdwar-Tempel. Die Granatenexplosion ereignete sich in den frühen Morgenstunden des Samstags vor dem Thakurdwar-Tempel im Khandwala-Viertel von Amritsar. Obwohl es keine Verletzten gab, wurde die Explosion gemeldet. Beschädigte Tempelwände, zerbrochene Fensterscheiben löste Panik unter den Anwohnern aus. CCTV-Aufnahmen zeigen zwei nicht identifizierte Männer auf einem Motorrad, die vor dem Tempel warten. Um 12:45 Uhr warf einer von ihnen einen Sprengsatz Richtung des Tempels und floh sofort. Der Priester des Tempels alarmierte die Polizei und hohe Beamte eilten zum Tatort. Forensische Teams haben Beweise gesammelt und die Ermittlungen sind im Gange, um den verbleibenden Verdächtigen aufzuspüren. Verbindungen zu früheren Anschlägen in Punjab. Dieser Vorfall ereignete sich nur einen Monat nach einer Serie von 10 Sprengstoffanschlägen auf Polizeieinrichtungen in Punjab. Zwischen November und Februar wurden mehrere Explosionen von geringer Intensität gemeldet, darunter eine Explosion in einem nicht betriebsbereiten Polizeikessel nahe der Umgehungsstraße von Fatehgarh Churian in Amritsar am 3. Februar. Eine Reihe weiterer kleinerer Sprengstoffenanschläge in der Grenzbezirken, die Angst und Spannungen auslösten. Obwohl diese Anschläge keine Todesopfer forderten, haben sie ernsthaften Bedenken hinsichtlich der inneren Sicherheit der Punjab geweckt. Verurteilung und Forderung nach strengeren Sicherheitsmaßnahmen. Der Angriff auf den Tempel wurde von politischen und religiösen Führern auf breiter Front verurteilt. Der Staatsminister für Eisenbahnen der Union, Ravneet Singh Bittu, kritisierte die Unfähigkeit der Regierung von Punjab, solche Vorfälle zu verhindern. Er postete, die AAP-Regierung hat es nicht geschafft, die wiederholten Sprengstoffanschläge in Amritsar zu verhindern. Die sich verschlechternde Situation von Recht und Ordnung in Punjab ist alarmierend. Der örtliche Shiromani Akali Dal-Führer Kirandeep Singh Monu erklärte
unterdessen der Tempel stehe seit 25 Jahren und forderte strengere Sicherheitsmaßnahmen zum Schutz religiöser Stätten. So guys, how was this news? I hope you are aware of the whole scenario. I hope you are practicing all the 3 videos with German news. We'll catch you in the next one. Till then, keep learning German and German. Take care. Cheers.